Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge von Transistor. Wir haben letztes Mal Sibyl besiegt, wo uns zwei von unseren Angriffen gekostet hat, und ich weiß nicht, ob wir die nochmal zurückbekommen. Und das sind die geilen Angriffe gewesen. Der eine, wo man so für rushen und machen, und der andere, wo man können Leute bekehren. Und jetzt haben wir nur noch das da hier und das da hier. Das ist awesome. Da haben wir noch einen Tatort. Wir Augenzeuge 6. Wir werden da mal herkommen. Ah, da. Sybil, after our run-in, I don't think she ever left. Aha. Schön, gut zu wissen. Näher kommen. Verstärkte Songs. 2496. 8, you said. It's closed for good, isn't it? Ja, es sieht aus, als würde das noch ein Weile geschlossen bleiben, wenn sie jemals sich wieder öffnen überhaupt. Du stirb! Wenn schon. Lol. Das zeigt das sogar noch an. Gut. Da unten hat es noch With any luck. Zugangspunkt. Ah, die zwei dort sind überlastet. Überlastet, reparieren in einem weiteren Zugangspunkt. Gut. Das heißt, wir bekommen sie wieder zurück über beim nächsten Zugangspunkt. Oh, Glück gehabt. Ich denke, wir sagen jetzt für immer los. Ich würde sagen, dann machen wir vorläufig das da hin. Und Hilfe, hypnotisch. Ich glaube, da können wir kombinieren, oder? Ja, Salesbones, was du jetzt Programm hinzu. Ich frage mich, was passiert, wenn ich das kombiniere mit dem da hier. Ich kann schon irgendwas installieren. Zuerst mal wir das da hin. Denn das ist nicht ganz das, was ich will. Installation entfernen ist X. Oh! Oder Xbox Controls ist da. Da müssen wir da drauf. Mal schauen, wie der rauskommt. Jetzt haben wir wenigstens wieder vier Angriffe. Hey, hey. PWF. Ja, was auch immer das ist. Marke Modell. Baudelaire. Typ 8. You'll be back someday. Irgendwann. Let's go on a boat ride. Yeah, man. Ah! Ich kann sogar Gas geben. Okay. Und springen. Eyes and ears. Got close to you. To us. They were hunting people. Don't know for what. But I bet I know who does. Heißt es, wir müssen, I'm gonna ask him why. Wir müssen noch gegen mehr von denen He's kämpfen. gonna let us know. Let's go. Close as the river's gonna take us. Well, das ist eine coole Lampe. Okay. Road to high rise should be right around the corner. Portion und Reduzierung. Luftfeuchtigkeit 56%. Ja, Heads up. These are new. Ja, sind's. Kann noch irgendwas drüber sagen. Okay, mit RB. Okay. Kann ich nicht. Wieso kann ich X nicht benutzen? Vielleicht werde ich zuerst nicht ausweichen. Nein, das ist wahrscheinlich nicht der Grund, aber ich denke, man kann es nicht während der Planung machen, sondern nachher. So, ich frage mich, was R ist. Komm. Okay, Overkill. Dann machen wir das doch mal. Yeah. Du machst Fotos von mir, bist du ganz deppert oder was? Yeah. Und jetzt können wir zwischen den Verbündeten wechseln. So geil! Dass wir können an der einen und dann zack, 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 zack. Und jeder von den Biest ist nachher verbündet. So geil! Okay, warte. Das heißt, wir können jetzt für Chante und der so und so und so. Und das ist jetzt auch noch in der zeitlichen Reihenfolge. Huere geil, Mann. Oder auch nicht, das musst du ein bisschen selber planen, aber das da funktioniert übelst geil. Hör auf, Bilder von mir schiessen. Und jedes Mal, wenn der eine beißt, dann ist er nachher auch mein Verbündeter. Da ist hure praktisch. Da ist so übelst praktisch. Trotzdem Paparazzi. Der dürft ihr nicht komische Sachen machen, sondern hinter der Gu und ihn ein für alle Mal abmurksen. Mit Overkill. Oh. Bam, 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 bam. Und das. Process. Still a step ahead, Ja, but they haven't stopped us. Nein, definitiv nicht. Und dass wir uns könnten Verbündete herzaubern, da finde ich so übelst geil. Aber der geht gerade wieder kaputt, wenn wir nicht im Kampf sind, lol. Okay. Wohin? Is that Hintertür. What do we have here? Aber, Oh, we gotta take a peek in there at least. Aber ich will, aber. Seht ihr, ich glaube, das sind wirklich andere Benutzer, wo gerade auch das Spiel spielen oder mal gespielt haben. Sounds like waves. Waves. So, don't know what I was expecting, but it wasn't this. Ich hab das Gefühl, kenne ich. Zuerst jetzt mich ein bisschen erinnern an die eine Szene in Kingdom Hearts, wo man im Reich der Schatten ist oder so. Ich weiß gar nicht mehr genau, was es war. LOL! Und es zählt Sprungzahl! Fun. So geil! Ich kann natürlich nicht nichts anderes machen. Ich muss sie nochmal andrücken. Ich kann einfach in ihn hinlaufen. Oder ich kann ihre andere Taste andrücken. Ah. Was passiert, wenn wir auf 42 machen? Langs Let's Play und so. Ah. Oh Gott. Ah, Hängematte? That's Sybil. Always palling up to you and everybody. Showed her true colors back there. Wonder how her Camerata friends are gonna feel knowing she's leading us straight to them. Oh, schön. Muss ich irgendwas drucken oder verändert sich das von allein wieder? Ah, ich muss was drucken. Ah, Frisur richten. Okay. War ich da? Oh, comment, okay. Nochmal weiter erkunden. Was war das? So eine Schirmli. Zugriff verweigert. Noch nicht verfügbar. Zugriff verweigert. Noch nicht verfügbar. Noch nicht verfügbar. Fick die. Geschwindigkeitstest. 1 von 6. Also können wir uns da Sachen... Was sind das so Nebenmissionen oder was? Jünger Zeug, wirklich, ja. No, it's a Ja, little jünger Zeug. sparse, but this isn't half bad. It's no cloud bank though. Ich habe das Gefühl, je weiter wir kommen, das wird entweder der Baum größer, weil da steht, ist schon ein junger Zweig. Vielleicht ist das auch noch als Info, denke ich, oder es öffnet sich mehr Türen. Es sieht mich jetzt wunder, was Geschwindigkeitstest ist. Ich nehme Tür Nummer 1. Sand. Water. Nothing. Was genau? Wahrscheinlich muss ich so schnell wie möglich in den Kampf. Terminiere Prozess in 32 Sekunden. Okay. Schwör! Uncool! Gut. 32 Sekunden. Schön, dass es die links kaputt macht, wo die andere außer Reichweite ist. Und wie steht's mit dir? Gut, führen wir das mal raus. He? Ausweichen, ausweichen. Ah, da hat's ja noch mehr von denen. Komm schon! Yes, okay, wie wär's, wenn ich einfach mal auf dich schieße? Und ihr zuerst mal alle kaputt gehen, dann schieße ich auf dich und dann gehen ihr alle kaputt. Und solange ich dort noch ein bisschen was habe, kann ich das ausführen. Darum gehe ich auf dich und du bist dann tot. Why not? So. Wow, da geht ja auf, da geht ja hyper geil ab, man. Aber jetzt muss ich zuerst mal euch ausweichen. Ich mag euch nämlich nicht. Warum bloß? Das ist mir ein Rätsel. Sind ja so Reichweite? Nein, nicht einmal. Gut. Du bist sicher außer Reichweite? Auch nicht. So. Euch zwei habe ich. Jetzt fehlt nur noch eine. Hey. Wow. Okay, es fehlt noch eine. Und du wirst auch noch kaputt gehen. So. Und tot. Oh, wir haben es geschafft. Yay! Can't even take us on their own turf. Und wir bekommen sogar XP. Gotta get more of 'em. Geiler Scheiß. In Circles. Freigeschaltete Musik. Geil. Now I want to know what's in door number two. Ja, ich auch. Music. Oh, und jetzt haben wir da unten einen Music Player. So geil. Kann ich anschauen. Komm schon. Hey. Hello, what's this? Ich sag auch immer Hello. RT und LT. Ich glaub, das ist RB und LB. Aha. Okay. Da haben wir freigeschaltet. Schön. Dann wir noch ein bisschen spielen. Das ist voll cool, dass das immer die gleiche Sängerin ist. Wow. Oh, da hab ich gar nicht wollen. Coasting. Und in Circus. Wir haben nur die zwei leider. Das ist schon ein bisschen schade. Spielen wir noch ein bisschen Ball. Ha, Ball, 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 Ball. Was passiert, wenn ich dich da aufschiebe? Du kannst nicht da rauf. Okay, das ist klar gewesen. Ich find's so schön, dass du gar nicht ins Wasser gehst. 42 ist und bleibt die Antwort. Das machen wir jetzt noch kurz. 42! Oh schon. 41. 42. So. Jetzt cool gewesen, wenn wir anfangen zu glühen und irgendwas Cooles passiert, aber naja. Wenn ich jetzt vor allem erwarte, dass sie so nett sind wie mir. Okay, die Insel haben wir gesehen. Left it. Was hoping it'd be more like before. Tja, hoffentlich stirbt das Letzte. Was nicht? Ah, da hinten zwei Minuten. What's the latest? Was ist da auf dem Bildschirm? Okay, schauen wir mal, was wir da zu zeigen haben. That does it. Verschoben. Hammers gegen Klientel. Das für diese Woche mit Spannung erwartete Playoff-Duell wird verschoben. I survived Einmeldung. this day. Get myself killed. Now the pennant game's cancelled. Schwör, bist du auch so ein komischer Fußballfan? Die Zentralbehörden haben verlauten lassen, dass die High-Rise Hammers nicht, wie zuvor erwartet, gegen die Titelverteidiger, die Sunset Clientele, antreten werden. Die Behörden gaben keine Gründe für diese kurzfristige Verzögerung bekannt, versicherte den Fans beider Mannschaften aber, dass die Saison in Kürze fortgesetzt wird und alle Besitzer gültiger Tickets ein Geschenk erhalten werden. Mehr dazu in Kürze. Posten wir natürlich einen Kommentar. Hoping that'll do it for the bad news for a while. Lol. Hauptsache, what the fuck, links unten, was ist das für ein Name? Ich meine, das Gefühl, das letzte Mal, wo wir geschaut haben, ist der noch richtig dort gestanden. Es ist sehr merkwürdig und diesen Kommentar ist auch sehr, naja. Kann man da rein? Nein, kann man nicht. Okay. Kann man da rein? Oh nein, kann man auch nicht rein. Yes. Dann müssen die Funktionen wieder. Ah, gut, die sind wieder da. Ich hab so vermisst. Aber ich sage, bevor wir das nächste Mal bestätigen, ja. Oh, komm schon. Also, was ich wieder sagen, die Folge ist jetzt fertig. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wenn wir den Kampf da bestreiten. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss.